Achtung, dieses Intro kann Cringe enthalten. Danke an Broski für den Text. Und jetzt schauen wir vom Brunnen gemeinsam hoch zu Timo. Danke. Und falls es euch wundert, warum es hier so halt. Tief im Brunnen halt's halt einfach so. Wir müssen ja noch ein bisschen Zeit vertreiben, im Brunnen ist es langweilig. Sorry Bro. Ich bin die Mau von der Mount Everest. Na klar, was denkst du, wo du bist? Du musst dir von der Zugspitze wäsch'n. Ich bin die Mau von der Mount Everest. Was glaubst du? Du musst dir von der Zugspitze wäsch'n. Kleines Mau macht die Basics besser jetzt. Zieh viel bessere Packs, weil ich Packlerkönig petz. Reiß dich mal zusammen, reiß dich mal am Riemen. Laber mir kein Scheiß, du willst die Lightning-Round-Tier. Und überleg dir ganz genau, was du mir sagst. Wenn ich will, mach ich dir ne blaue Karte klar. Ach so. Du hast nix mehr geleistet, außer schöne Bubi fresse. Na und? Du musst Points aufladen jetzt. Tschu tschu, hier kommt der Pay2Win Express. Simon, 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 da bist du doch. Ehhh. Ohhhh. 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 Hi, haut up. Willkommen bei Chissiii. 31er-Schulecht. Ja Freunde, das Team gestern mit Benji war wirklich zu wild, ja. Ihr habt das kleine Intro gesehen, es sind die einen oder anderen einen 30er betten gelaufen. Timo war ja oder ist sie auf Mount Everest. Stop, ich muss mal anmelden, ob ich das nach dem Video noch bin. Man muss sagen, Freunde, der Account gestern hat wirklich gegönnt wie noch nie. Wir hatten Packlack ohne Ende. Es war ein geiles Streams, Freunde. Deswegen eskaliert hier mit den Likes. Ich will 31.000 Likes an für die Aktion, was Timo gemacht hat. War sie gut? Ich war schon stark, muss ich sagen. Aber ich muss sagen, die Packs waren umso besser. Ich wurde auch gefeiert. Ich hab gekotzt. Dann war sie gut. Jungs, aber die Packs waren wirklich anders. Die waren wirklich... Ich weiß gar nicht, was ich sagen wollte. Gönnt euch dieses Video, Freunde. 31.000 Likes. Eskaliert allen Daumen. Checkt das Best of Abengi ab. Let's go. Ich bin schon aktuell nahe vom Mountain. Ich werde jetzt blau. Ja, da bin ich doch. Ach nein, Moreno. Halt sie mal. Ja, aber immerhin habe ich einen. Das ist halt Feldberg. Das ist Feldberg. Ist das schon ein Berg? Nee, das ist Dings. Das ist die Höhe vom R8. Ihr braucht doch gar nichts, Alter. Ihr hattet doch kein Workout. Was ist das? Das ist Eistal. Das ist das Eistal. Mach lieber mal den Count da hoch. Beste, Alter. Das ist blau. Das ist ein 96er. Oh, schade. Er macht gerade irgendeine SPC, oder? Das Karton wäre jetzt unnötig. Ich freue mich aber über den Schmutz, ey. Die andere Kollegin hier im Raum. Das ist für mich, ist das Abfall. Schmutz gehört ins Abwassersystem. Toll, das bin ich letzter. Um ein Pack wieder verpasst in Stricher. Ihr müsst da noch rausspielen, wer das eigene Pack öffnen darf. Ja! Das ist doch verarscht, Chad. Das ist gewonnen, das ist gewonnen, das ist gewonnen, das ist gewonnen. Ja! Ja! Und den haben wir auch doppelt. Scheiße! Wo machen wir denn jetzt den rein? Jetzt war gewonnen, wenn der SPC. Die war eine Icon abgeben. Jawoll! Die 96er müssen wir jetzt wirklich irgendwo reinbuttern. Schmitzi sagt auch Spanien. Hä, Schmitzi, Alter. Der sagt auch, wie geht's dein Fra? Wahrscheinlich kommt Deko, wenn wir Deko abgegeben haben. So geil wie das schmeckt, ne? Äuße. Aber Babyäuße ist besser als mittlere Äuße. Ich tippe auf England, ich bleib bei England. Okay, ich fasse auf. Ich bin bei Japan. Ich bin dabei, dass wir überhaupt mal wieder eine Icon sehen. Schöne Farbe. Schöne Farbe. Oh Gott. Oh Gott. Meine Augen waren ganz groß, Digga. Die Mausbrune, Digga. Hast du dir an der Nase hochgezogen? Hat der einen Knödel in der Hände besser, Alter? Hat der eine Knolle? Digga, Lineker. Wir können die Spiele noch eins machen. Haben wir noch zwei Spieler. Drei, zwei, eins. Und Abfahrt, Bundesliga-Totz. Ich guck mal. Da bin ich da. Du hast nur 30.000 da. Ja, immer. Komm. Hi, bin in den Chat. Oh, nix da. Der fahr direkt rein. Okay, drück weg, drück weg, drück weg. Komm, da bin ich, da bin ich, da bin ich. Das ist ein Blufface, Baby. Nein. Das ist gar nichts. Das ist gar nichts. Nein. Gebt doch mal. Hau, hau, hau. Ja, ja, mach doch, ich mach doch. Hau die Tasten, hau die Tasten. Ja, jetzt krieg ich erst recht keinen mehr. Nicht mehr verfügbar. Ist weg. Hau uns vielleicht noch da. Alter. Nein. Fuck. Und das ist ein kurzer Spaß, Alter. Hey, Benji. Das ist eine russische. Benji, verzicht du auf deine Lightning Round. Halt die Tür einfach zu, dass er mit raus kann. Können wir jetzt abschließen eigentlich. Wir haben keinen Schlüssel, das ist das Problem. Verzicht du doch. Ich hab damit nichts zu tun. Schwer du ihn doch aus. Obf du sie jetzt mal. Opfer du die mal für mich. Ich hab damit nichts zu tun und ich krieg hier alles reingedrückt. Irgendwie den Griff zu klemmen. Guck mal, vielleicht den Karton auf das Philips Ding. Aber ich glaube, das kann ja runterdrücken. Ja, lass mal. Weil der Karton hält nicht so. Ja, versuch mal. Ja, es geht nicht, weil der Karton hält es nicht. Lass es, lass es. Könnt's so gehen. Oh, fuck. Fuck, bin ich verschrocken. Oh mein Gott, der hat einen Anzug an. Marder Anzug. Anderer Kasten. Nein, nein. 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 Fuck. Nein. Ich zieh ab, damit noch nichts zu tun. Ich hab doch gar nichts getan. Ich hab doch nichts getan. Ich will nur Facts öffnen. Ich muss mich jetzt hier konzentrieren. Es geht gleich los. Die Jungs, boah, den De Jong. Der ist gerade zu beim Angebot. Eine mit und einer hat 39. Ach, zu, Alter. Der Typ, hat der denn wirkliche Gasmaske an? Digga, ich hab's doch gecallt vorhin. Oh mein Gott. Nein. Nein. Alter, das ist mein Auge, du Wichser. Wie stinkt du denn? Digga, hör doch auf, mich voll mit Kackspray zu machen. Nase zuhalten. Digga, ich stink. Ich bin nass mit Kackspray. Nase zuhalten. Was sagt die Uhr? Oh, ich seh nix. Was sagt die Uhr? Was sagt die Uhr? Was ist das? Digga, hör doch auf, ich stink komplett. Es ist 20 Uhr. Alter, das brennt voll den Auge. Bist du be- Ah! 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 Ich mach mich nicht zu! Digga, wie stinkt das? Oh, kaut. Digga, wie stinkt das? Ah! Wie stinkt das, Alter? Digga, bist du behindert? Ah! Was ist das? Ah! Ich wollte mich nicht zuh. Ah! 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 Digga, es geht nie wieder hier raus aus dem Drecksvideo! Nie wieder! Nie wieder! Nie wieder! Es stinkt das! Nie wieder! Ach die Scheiße, es stinkt wie Kotze! Ich hab's euch gesagt! Digga, es stinkt wie Kotze! Keiner fickt mich! Ah! Ah! Keiner fickt mich, Digga! Keiner! Ah! Digga, wie stinkt das? Ich hoffe, das bleibt für immer in dem Scheiß-Studio-Hüttchen! Fuck, Digga, wie stinkt das? Digga, das ist Furt-Spray! Ich glaub, die Kotze ist gar nicht in den Fett... Digga, das ist auch ein bisschen behindert, das brennt! Schuss! Ja, Blau! Ich treck ihn weg! Ich treck ihn weg! Ich treck ihn weg! Ja! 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 Geh weg, geh weg! Geh doch, hör doch auf, Alter! Hallo? Was? Ja! Back to back! Digga, hier ist alles voll scheiße! Milla! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Milla! Was ist denn los? Was? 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 Ich zieh nix, Mann! Binge Shit, Alter! Ich will nur Pics öffnen! Ah, Doppelding! Ich will nur Pics öffnen! Ich will nur Pics öffnen! Ich habe nichts getaarat, Hilfe! Hier stinkt so nach scheiße! Bist du behindert, der ganze Controller, Alter! Blau! Blau! Bitte Blau! Oh, Donk! Geh weg, geh weg! Donk scheiße! Geh weg! A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A-A Ach, hör auf, ich krieg keine Luft mehr, Alter! Digga, alles ist nass von dem Scheiß, was ist das denn, Alter? Ich kann dich halt durch, ich hab gesagt, ich halt durch. Ich hab' gesagt, ich halt durch! Was? Digga, mein Stuhl. Bengi ist auf Kotze, der erste. Bauer, ich hab's euch gesagt, ich kopf zurück! Junge, oh, fuck. Dicker, mir ist kotzübel, Alter. Stinkt alles nach Scheiße, Alter. Und dein ganzer Stuhl. Alles stinkt nach Kacke, Alter. Dicker, geh weg, Alter. Ohne Witz. Stinkt alles nach Kacke, Alter. So, Rache, ich werd über dein Scheiß-Auto fahren. Ist mir scheißegal. Ich werd über dein Scheiß-Drecks-Auto fahren. Ah. Jungs, ich muss mir die Hände abwaschen, Dicker. Ich muss mir die Hände abwaschen. Halt die Nase, du Garten. Digger, jetzt gar nix. Lass nicht durch die Nase atmen. Lass nicht durch die Nase atmen. Ja, Blau! Nein. Gut zugenommen. Jungs, eins muss man ihm lassen. Es war ne gute Aktion, also... Was hast du grade? Ja, von der Idee her war's gut, aber es war reudig. Aber einfach mal, dass du zugibst. Von der Idee her war's gut, aber es war reudig. Die Packs, wo du gezogen hast, Dicker. Aber es war reudig. Also... Eins muss man sagen. Die Aktion war gut, aber es war absolut reudig. Und ich feier's absolut nicht. Zugspitze weg. Mach die Basic-Specher jetzt. Japan! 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 Vieri! E.V. ist gut! Kannabarum! Ja, bist du da! Ja, bist du da! Boah! Wo bin ich scheiße! Boah! Boah! Das war Corona! Ach du Scheiße! Mount Everest! Das war Corona des Jahres grad! Bitte weg! Guck mal die Emotes, wie er geknallt hat! Das ist Leder! Ja! Zu stark! Desimau-emote, Digga! Desimau-emote hab ich vermisst! Wir brauchen noch einen Timo-emote eigentlich. Aber ich mach ein bisschen leiser, oder? Affe! Dankeschön für Prime! Wir sind drin! Let's go! Erstes Pack Blue, Baby! Komm schon! Blau Polen! Blau Polen! Polska! Ich bin schon immer voll im Polen gewesen! Ich war schon immer im Polen! Prügel in die Windel, weiß! Ah, Türki! Venerbahçe! Erdkin! Erdkin! Ey, komm! Komm schon! Ich dachte grad, es wär türkische Liga! Jaaaaa! Let's go, Baby! Radekis! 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 Let's go! Ich, Digga! Ich dachte, es wär der Hanschensen aus der türkischen Liga! Ah, stark! Neuer noch! Oha! Oh mein Gott! Ich drück ihn weg! Nein! Mount Everest! Doylan! IV! Humme! Ah! Egal! Blue's blue! Blue's blue! Ja! Na, Mann! Was soll denn die Scheiße mal, Alter? Egal! Weg! Oh! Doppelt! Doppelt! Digga, der rennt grad auf 190 der Account! Werd nochmal Blueface Baby! Furcht! Komm schon! Werd nochmal Blue, Baby! Werd nochmal Blue! Werd nochmal Blue! Werd nochmal Blueface Baby! Jaaaaaa! Ich hab keinen Empfang! Nein! Das tue ich meinen Hinsack! Scheiße! Ist der Katt abgefuckt, Digga! Oh! Ich war da drin, weil es war scheiße! Junge, das Mikro hat voll den Standard-Ausschlag! Guck mal! Ich werd jetzt auch Millionär, Digga! Das ist wegen... Oh! Oh! Ich bin reich! Nein! Du bist gerade reich! Du bist scheiße! Komm schon, jetzt holen! Amor! Jaaaaa! Ja! Ja! Bitte! Oh! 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 Jaaaaa! Jaaaaa! Was ist mit eurem verfickten Account los? Was ist mit dem Account? Jaaaaa! Was ist mit dem Account? Ahhhh!!!! Hau up! Sooo sein! Jaaaaa! Gehhh! Glaubt! Mach mal weiter Digga! Was ist das dann? Wie geil sieht der Chat aus, Alter! Hahaha! Eiken! Eiken! Oh! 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 Optimus Prime, hämmer ihn rein! Ich spitz die Maul von der Maul der Reicht! Optimus Prime, hämmer ihn rein! Optimus Prime, hämmer ihn rein! Optimus Prime! Ist das eure erste Optimus? Ja! GG! GG! 700k? Und was ist bei mir? Scheiße! Scheiße aus der Dose gesprayt! Verordentlich der anderen Fokus! Ich bin jetzt wieder im Fokus, Mann! Achtung! JA! Da ist er weg im Fokus wieder! Da ist er wieder! Don't get out, man! Scheiße! Ja, dann fliegst du's später! Digger, Timo, ich brauch auch den scheiß Fokus, Mann! Gib her den Controller!